Mit Roomba von iRobot gehören saubere Böden für Sie und Ihre Familie ab sofort zum Alltag. Roomba seine einzigartigen Doppelbürsten für verschiedene Oberflächen entfernen alles, egal ob feiner Staub, grober Schmutz oder Tierhaar. Roomba verwendet das Dirty Tech-System, das sich speziell auf stark verschmutzte Bereiche in Ihrem Haus konzentriert. So kommen Sie jeden Tag in ein sauberes Zuhause. Sie und Roomba von iRobot. Better together.